Oh, das ist eine gute Geschichte. Wollen Sie hören? Ja. Wollen Sie hören? Ja! Es war schon mal ein kleiner Frosch. Und der hat in der Nähe von einem Fluss gelebt. Und der kleine Frosch, der hat sich so allein gefühlt. Da hat er sich gedacht, ich will heiraten. Aber was für eine Frau soll ich mir auslesen? Ich könnte ja Hasenfrau auslesen. Hasenfrau, meinen die, ist das eine gute Idee? Und wissen die, warum nicht? Weil Hasen sind so nervös. Die schauen immer umeinander. Und kumpen immer umeinander. Springen immer umeinander. Und der Frosch dachte, nein. Eine Krotte. Ich könnte doch eine Krottenfrau heiraten. Aber eine Krotte, die sind nicht so schön. Nein, Krotte ist auch keine gute Idee. Ich könnte ja eine Tigerfrau heiraten. Aber Tigerfrauen sind gefährlich. Gell? An einem Tag kommen grosse, graue Tiere zum Fluss. Und die haben alle einen Rüssel gehabt. Ein Elefantenherde. Und unter all diesen Elefanten hat es ein ganz herziges Elefantenweibchen gehabt. Das hat einen schönen, geschwungenen Rüssel gehabt und ein herziges Vögel. Und der Frosch, der hat sich auf der Stelle in das Elefantenmädchen verliebt. Sein Herz hat gepöpperlet. Und er hat nicht mehr essen. Hat sie die ganze Zeit nur angeschaut. Hat nicht mehr schlafen. Er war so fest verliebt. Sind ihr auch schon mal verliebt gewesen? Ja? Also die schon mal waren, die wissen, wie das ist. Er hat das nicht mehr ausgehalten. Ist er zum Elefantenvater gegangen und hat, darf ich deine Tochter heiraten? Und der Elefantenvater sagt, du willst meine Tochter heiraten? Du bist doch viel, viel zu klein. Vergiss es. Ha! Nur weil ich klein bin, darf ich deine Tochter nicht heiraten? Der Frosch war verrückt. Und er hat sich etwas überlegt. Und da ist ihm in den Sinn gekommen, dass ihm vielleicht ein Zauberer helfen könnte. Zu dem ist er jetzt gegangen. Zauberer, hilfst du mir? Ich bin so verliebt. Ich will die Elefantentochter heiraten. Der Zauberer hat einen langen, weißen Bart. Er sagt, du willst die Tochter vom Elefantenvater heiraten? Dann gang zu dem Urgroßvater. Der wohnt oben bei der Quelle. Und dann fragst du ihn, ob er nicht für dich den Fluss austrinkt. Wenn der Elefantenvater dir die Tochter nicht zur Frau gibt, dann trinkt er den ganzen Fluss aus und dann haben die Elefanten nichts mehr zu trinken. Und dann muss er sie dir geben. Das hat dem Frosch gefallen. Und er ist wieder zum Elefantenvater gegangen. Darf ich jetzt deine Tochter heiraten? Und was sagt er? Nein, du kommst meine Tochter nicht zur Frau, aber vergiss es. Also gut, du wirst es ja sehen. Und der kleine Frosch ist den Fluss darauf gekumpelt bis zu der Quelle. Und dort ist ein riesiger Frosch gesessen. Sein Urgroßvater. Willst du mir nicht helfen? Ich will die Elefantentochter heiraten und der Vater will mir sie nicht geben. Ja, ich helfe dir. Was soll ich machen? Bitte, trink doch für mich den Fluss aus. Dann haben die nichts mehr zu trinken und dann muss er mir sie geben. Ist gut. Mach ich. In 3 Tagen ist der Fluss leer. Der kleine Frosch ist wieder zurückgekommen zum Elefantenvater und sagt, so, gibst mir jetzt deine Tochter zur Frau? Und der sagt, jetzt bist du schon wieder da. Du kommst sie nicht über, vergiss es, sonst verstopfe ich dich zu Brei. Ha! Ja, du wirst es schon noch sehen. Am nächsten Tag hat der Fluss nicht mehr so viel Wasser gehabt. Am übernächsten Tag noch weniger. Und am übernächsten Tag, am 3. Tag, ist der Fluss
furztrocken. Die Elefanten hatten Durst. Grossen Durst. Aber nicht nur die Elefanten hatten Durst, alle anderen wilden Tiere auch. Was kennen ihr für wilde Tiere? Leu, Tiger, Jaguar, Hyäne, Zebra. Die haben alle Durst gehabt. Und wisst ihr was? Wenn Tiere Durst haben, dann werden sie gefährlich. Und sie haben genau gewusst, wer schuld ist, dass der Fluss kein Wasser mehr hat. Sie sind zum Elefant gegangen und gesagt, Uah! Schaust du, dass der Fluss wieder Wasser hat? Sonst fressen wir dich auf! Der Elefant, der ist schön verschrocken und sagt, Also gut, einverstanden. da hat der Elefantenvater nachgeben. Und er hat seine Tochter am Frosch zur Frau gegeben. Die haben am gleichen Tag geheiratet. Und der Frosch war so glücklich, er hat der Elefantentochter einen riesen Schmutz gegeben. Mua! Und der war so laut, dass sogar der Urgroßvater bei den Quellen oben das gehört hat. Und als er das gehört hat, hat er gewusst, jetzt ist alles gut. Und da hat das Wasser wieder rausgelassen. Und das Wasser ist geflossen und geflossen und geflossen und es ist ein riesiger Strom gekommen. Und die Tiere mussten gerade alle davor rennen, sonst wären sie noch mitgeschwemmt worden. Und so haben die Tiere wieder Wasser gehabt. Der kleine Frosch hat das Elefantenmädchen zur Frau gehabt. Und sie haben noch lang glücklich gelebt. Und der Frosch und das Elefantenmädchen, die haben später mal Kinder bekommen. Und die haben immer beim Fluss zugelebt. Und wisst ihr, wie man diesen Kindern heute sagt? Das sind heute Flusspferde.